Grüß Gott. Mei Schwester, die Graner Elisabeth. Auf was für em Zimmer find ich die? Ihre Schwester? Bei uns? Wir haben noch gar keine Gäste. Gast? Jetzt geht's aber los. Seit wann heißen die Patienten jetzt schon Gäste? Entschuldigung, wir sind ein Hotel und kein Krankenhaus. Hotel? Dass ich net lach. Da drinnen schaut's aus wie in em Krankenhaus, oder net? Ja, das ist wegen den ganzen Corona-Maßnahmen. Ja, super. Und jetzt, wie komm ich jetzt von da schnell ins Krankenhaus, da unten Nachtwächter? Ah! Mit dem Sanker! Ja, grüß Gott. Kumpfmüller vom Hotel Jäger, direkt um die Ecken. Ich hätt da einen kleinen Notfall. Moment. Ja, Blutverlust. 3 Minuten. Super, danke. Sag mal, sind Sie narrisch? Ja, Sie wollten doch unbedingt auf dem schnellsten Weg ins Krankenhaus. In 3 Minuten werden Sie abgeholt. Aber warten tun Sie bitte schön draußen. Sie blärt mir da alles voll da herin.